Hey Freunde und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Das nächste Update in der Season 3 kommt bald. Außerdem haben wir eine Menge über die Zukunft von Assassin's Creed Valhalla in den nächsten 3 Monaten erfahren. Das alles in diesem Video. Ihr seht ja, auf meinem Kanal bekommt ihr die geballte Ladung Assassin's Creed Guide, News, Lore und vieles mehr. Dementsprechend lohnt es sich für euch auf jeden Fall ein Abo dazulassen. Da würde ich mich mega freuen. Aber nun zu den großen News. Wir wissen, wann das nächste Update kommen wird. Das Update wäre dann 1.3.1 und wer hätte natürlich gedacht, die gute Seite PlayStation Game Size hat vorgestern einen kleinen Tweet rausgehauen. Ihr seht ja hier, Assassin's Creed Valhalla Update 1.031, added to database release soon for PS4, PS5, big Update. Und in der Vergangenheit hat PlayStation Game Size das Ganze ja immer so gemacht, sie haben den Beitrag geteilt und eine Woche später kam dann auch tatsächlich das Update. Das heißt also, Donnerstag, der 2. September wird das Release-Datum sein, höchstwahrscheinlich für das Update 1.31 der Season 3 natürlich. Und das Ganze, kann ich mir vorstellen, wird um 13, 14 Uhr kommen. Das Update wird aber nicht irgendein Update sein, sondern das ist ein Big Update. Also hier der Hinweis nochmal, es wird sehr riesig sein. Ich kann es mir vorstellen, so 18 bis 20 GB. Und was dort kommen wird, das wissen wir nicht hundertprozentig. Aber der gute Andy hat ein Video hochgeladen, wo er ein paar Sachen, also Pedder hat ein paar Sachen in den Spieledateien gefunden. Und da hat er zwei Dinge, die er genannt hat. Einmal die Discovery Tour, einmal die River Raids. Und die Discovery Tour schauen wir uns später nochmal an, in der Zukunft von Assassin's Creed. Aber die River Raids sind höchst interessant. Denn wenn jetzt schon die River Raids in den Spieldateien sicher sind, dann wird wahrscheinlich auch in den nächsten Wochen da was kommen. Und außerdem wissen wir auch, dass nach dem Paris DLC ja die River Raids neue kommen sollten. Wir wissen auch, dank Andy und Pedder, dass der Rhein eine Rolle spielen wird. Also meine Vermutung hier jetzt ganz klar, Big Update bedeutet neue River Raid Maps. 3 sollen es ja, glaube ich, sein, laut dem Leak von, beziehungsweise laut den Funden von Pedder und Andy. Und dahingehend müssen 3 neue Maps kreiert werden. Das heißt also auch 3 große Bereiche, die vielleicht ein bisschen umfangreicher sind als die in Irland oder in England. Und da erstmal eine große Masse an Daten. Dazu haben wir aus dem Video von Andy entnehmen können, dass wir natürlich auch Rewards bekommen werden für die River Raids. Und das wird sehr interessant sein, was dann am Ende tatsächlich in diesen River Raids landen wird. Und vor allen Dingen, ob das System anders sein wird als in den River Raids davor. Was meint ihr? Wird es anders sein? Habt ihr eine Idee, welche Mechanik die einbauen könnten? Wenn ja, lasst es mich auf jeden Fall wissen und generell eure Meinung zu den letzten River Raids. Es ist natürlich ein Big Update, das heißt, da wird wahrscheinlich noch etwas kommen. Die River Raids werden nicht der einzige Teil des Patches sein. Ich denke auch, dass wir neue Mastery Challenges bekommen werden. Darauf freue ich mich ultra. Das war wirklich eine schöne Mechanik und ich habe dazu auch eine komplette Playlist mit Guides zu den einzelnen Prüfungen rausgehauen. Sehr viel Arbeit steckt da drin. Schaut es euch gerne an. Und zu den neuen werde ich natürlich auch noch neue Guides raushauen. Also Mastery Challenges, das bedeutet, die Questline geht weiter und vielleicht bekommen wir auch irgendwann eine Lösung zu den Odin-Runen. Das würde mich persönlich ja auch freuen, weil das ja auch mein Steckenpferd gewesen ist. Und wenn ihr genauso gespannt seid auf neuen Content in Assassin's Creed Valhalla, dann lasst doch jetzt gerne mal einen Dränger-Daumen nach oben da. Wenn nicht, dann lasst es trotzdem, wenn ihr gesagt, hey, cooles Video, danke Pascal. Aber jetzt machen wir weiter mit der Zukunft von Assassin's Creed, denn in den nächsten Monaten wird uns einiges erwarten. Wir wissen also, okay, nächste Woche wird höchstwahrscheinlich der River Raid kommen und ein paar Kleinigkeiten wie zum Beispiel Mastery Challenges oder Odin-Runen-Quest rein. Danach ist aber erstmal Ruhe. Wir haben dann Anfang September, das heißt also im September kommt dann erstmal nichts mehr, meiner Meinung nach. Ja, die werden jetzt nicht das nächste Update droppen. Ich denke, es wird dann eventuell einen 1.3.1.1 geben, aber nicht 1.3.2. Ja, das zweite große Title-Update von der Season 3 wird dann wahrscheinlich, meiner Meinung nach, erst Anfang Oktober kommen. Das heißt also, im September müssen wir uns mit diesen beiden Sachen erstmal vergnügen, denke ich zumindest mal. Und Anfang Oktober oder Ende September vielleicht auch schon, gibt es dann den nächsten Kracher. Und da hat Andy ja auch schon vorgelegt und ein paar Sachen rausgehauen, beziehungsweise Pedder. Wir werden laut der Aussagen von Andy Ende September bis Anfang Oktober, Mitte Oktober die Discovery Tour bekommen. Das passt auch gut rein mit meiner Vermutung, dass wir Anfang Oktober das Title Update 1.3.2 bekommen werden. Würde super klappen, großes Update, großer neuer Patch. Und dementsprechend wird es Anfang Oktober, höchstwahrscheinlich, oder Ende September, eine Discovery Tour geben. Und da werden wir dann auch erstmal ein paar Wochen beschäftigt sein. Da bin ich mir ziemlich sicher. Ich denke, das wird eine sehr, sehr nice Angelegenheit mit der Discovery Tour. Und in diesen kommenden 2 Monaten bin ich darauf eigentlich am meisten gespannt, wie die wird. Denn ich habe ja die erste und zweite Discovery Tour gespielt. War jetzt nicht so überzeugt davon. Wie fandet ihr die Discovery Tour? Lasst uns doch mal darüber ein bisschen quatschen und diskutieren. Ja gut, und der Oktober geht dann gut los mit vielen anderen Spielen. Aber in Valhalla gibt es dann noch eine Kleinigkeit. Denn wenn wir den Rhythmus ungefähr weiterverfolgen, dann wird es
Mitte Oktober, vielleicht bis Ende Oktober, das Samhain-Fest geben. Ja, geschrieben Samhain. Das Samhain-Fest, das haben wir auch schon in Gloucester gesehen. Da haben wir auch eine Questreihe in dieser Region gemacht, die sich rund um dieses Fest gedreht hat. Und das Fest werden wir vielleicht dann in ganz England sehen und in der Siedlung dann auch bekommen. Gehe ich mal ganz stark davon aus. Das ist eins der 4 großen Sonnenfeste und das werden wir dann bekommen. Und dann ist die Zukunft tatsächlich offen. Ja. Die Roadmap zeigt uns nichts. Die Roadmap hat uns bloß gezeigt, was halt bis zu den River Raids kommt, was sie kommen. Aber danach, Discovery Tour wurde nicht angezeigt. Samhain Fest wurde nicht angezeigt. Das dritte DLC wurde nicht angezeigt. Meine Vermutung ist danach, dass nach diesem Samhain Fest im Grunde erstmal vielleicht ein halber Monat, ein Monat vorbei ist. Ja, und wir dann im Grunde Mitte November, Ende November das dritte DLC bekommen werden. Ich packe jetzt mal meine Theorie aus. Und zwar glaube ich, dass wir zum einjährigen Jubiläum von Assassin's Creed Valhalla zum Release von dem Spiel das dritte DLC bekommen werden. Oder wir werden das in Kombination mit der Black Week bzw. mit dem Black Friday bekommen, sodass Ubisoft im Grunde nochmal die Leute akquiriert für Assassin's Creed Valhalla, vielleicht einen günstigeren Season Pass anbietet, um dann die Leute wirklich mit einem neuen DLC reinzulocken ins Game mit einem günstigeren Preis zu Black Friday, um dann zu sagen, hey, okay, jetzt habt ihr nochmal Dezember und könnt nochmal richtig Gas geben. Das ist meine Vermutung. Was sagt ihr aber? Lasst es mich auf jeden Fall in den Kommentaren wissen. Die Zukunft ist sehr interessant von Assassin's Creed Valhalla. Und wenn es euch gefallen hat, ihr wisst ja, der Drängerdaumen, der soll unbedingt hier reingeklatscht werden, wenn es euch gefallen hat. Damit das nicht nur ich sehe, sondern auch YouTube. Und ja, das war's eigentlich, bis auf die Glocke. Aber die Glocke habt ihr eh schon aktiviert. Ja, Eivor, die haben die Glocke auch aktiviert. Was? Höre ich da die Glocke? Nice. Jetzt heißt es für euch abwarten und Met trinken. Auf dass wir uns im nächsten Video wiedersehen. Bis dahin, euer Eivor.